Chak größer, ich hab die Mahlzeit, Futtersack. War so leider Audio e bissel versetzt, wieder mal. Muss ich noch dran arbeiten. Aber ansonsten geiles Game. Holzschreiner zum Schluss, alles rasiert. Also ich hab mit drei PC-Spieler gespielt. Schwierig, schwierig. Aber schaut es euch an. Bis dann. Zone ist heftig. Lauf auf den Boni und gestärkt rein. Ja. Hä? Ach so, vom Boneyard? Aha. Ja, alle. Gestärkt rein. Da, aber hinter zu so einem Hangar. Zu dem da. Ja, ja, klar. Aber alle vier ist halt auch immer so ein Thema, weil da für viele Leute kein Loot drin ist wahrscheinlich. So, jetzt hat mich einer geschubst beim Auszufliegen. Super. Also, bei dir, oder was? Ja. Hinter mir rein, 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 nochmal rein, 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 schnell. Jawohl, sauber, Mate. Ja, komm. Ja, kommt's. Werden wahrscheinlich noch kommen. Der liegt irgendwo da unten. Haben wir schon da. Ist er hier, oder? Da hinten, Hans. Wo bist du? Einen hab ich noch. Aber jetzt hab ich keine Munition mehr. Wo haben sie ihn? Wart, da, da. Oh. Ja, der ist hier. Der. Hör mal den Loot, ey. Jetzt hat er schon wieder alles. Das ist ja Wahnsinn. Ah, ich nehm meinen Sniper wieder mit. Da. Okay. Zwei. Zwei Feinde. Ja, geh mal anders. Einen hab ich. Mal Platten hauen. Ist ein down, oder? Ich seh ihn nicht. Ja, lebt noch. Von wo schießen die? Seh ich auch nicht. Er ist down. Safe. Sauber. Hast du ihm ins Kreuz geschossen jetzt, oder? Ja, volle Lotte. Nice. Gut. Das ist der Kommando-Mensch. Jeder auf eigene Faust. Ich kauf dir ein Kit, du Mess. Ja, Drohne ist ja wichtig. Kit, weiß ich nicht, da wärst du jetzt mit zusammengeschossen. Das hab ich fast noch nie geschafft. Ja, nein. Ja, ja, okay. Nein. Ja, nein, vielleicht. Primärziel abgeschlossen. Dominik, wie schaut's bei dir aus, plattenmäßig? Bin voll. Na, hau da eine rein. Ich kann noch nicht brauchen. Da sind noch Kisten, Oma irgendwo. Ja, die laufen, ja. Wir haben ja echt Zonenstress. Jetzt müssen wir da durchs Haus, oder gehen wir da durch das Ding durch? Ja, oben am Dach, Tobi, Felix, du musst aufpassen. Ja, hab drauf geschossen. Bin auf der anderen Seite. Bin hinter dir. Ist der da oben, oder was? Ja, nicht, dass er uns jetzt in den Rücken fällt. Ja, da ist er, ich seh ihn. Der ist weiß. Der ist fast down. Wo ist er? Wieder blau. Die haben alles weak da oben im Dach. Haben wir noch Zeit? Bissel schon, ja. Ja, vor allen Dingen müssen sie jetzt rein. Ja, die müssen kommen. Hier wäre nochmal eine Platte, falls jemand was verloren hat. Ja, ein bissel, aber nicht viel. Da, jetzt läuft er wieder um. Ah, scheiße. Was ist jetzt? Sniper. Da, kann mich jemand holen? Mhm. Bist du hier drin? Von wo hat dich der beschossen? Ja, vom Dach oben. Holst du ihn? Ja, ich hab ihn schon. Die müssen jetzt kommen, jetzt müssen sie runterhupfen, das hilft ihnen nix. Da, Dominik, ist eine Platte. Ich hab auch noch Platten. Jetzt müssen wir um mich auch laufen. Ich glaub, dass die über rechts kommen. Die werden uns gleich in den Rücken schießen. Ja, ich schau schon. Ja, da, Hans! In dem Hangar. In dem linken. Auto kommt. Boah, mich hat der Sniper erwischt, ey. Ja, der Sniper. Geil. Ich lauf weiter zu der. Oder haben so viel. Auf, da stehst gut, Meister, glaub ich. Der nicht raus. Blau. Kommt noch ein Auto. Von wo? Direkt dahinter. Zone geht schon wieder weiter, gell? Die Sniper ist auch ein Witz. Ich hab auch voll die geschissen, ey. Ja, ich weiß ja, ganz, die ist furchtbar. Ja, lauft mal ein wenig weiter, ha? Drei Leute links von uns, links von uns unten. Sechs. Oh, auf mich schießt einer. Oh. Ah, ich seh ihn, vor mir, vor mir. Von oben quasi, oder wie? Ja, ja, ist eh markiert. Ja, jetzt war Granaten rechts, fix. Seh ihn nimmer. Fuck, er hat mich down. Kommst du her? Ja, ich glaub, ich schaff's. Wart, bleib da. Geh hinter den Stein. Ich schau, ich geh auf Feuerschutz, aber ich seh die Typen nimmer. Da, geh her, zu mir. Die schauen auch von hinter uns, gell? Du musst zu mir. Das ist ein super Sniper, passt auf, ey, der ist Wahnsinn. Der hat mich jetzt so krass gesnipert. Ja, müssen wir trotzdem da uff, es hilft uns nix jetzt. Zone kommt schon wieder, ja. Scheiße, jetzt komm ich da wieder nicht uff, ey. Scheiße. Jetzt kannst du die Drohne einsetzen, Felix. Ja, da die auch fast, ja. Fuck. Einen getroffen. Jetzt müssen wir runter, es hilft nix. Ah, scheiße. Ihr könnt rechts an der Mauer vorbei, da seid ihr ein bisschen sicherer. Ja. Ah, ich schaff's nicht. Ich schaff's nicht. Bist du down, oder wie? Ja, ich bin hinterm Baum. Ja, das kann ich nicht mehr holen. Ja, Selbstwiederbelebung? Boah, hab ich nicht gehabt. Alter. Bin down. Das Türchen hätte ich nicht aufmachen sollen. Bin down. Das war die verkehrte Tür. Mein K.o. Da darf's schon gehen. Ich komm wieder. Leute, ich bin wieder da. Kein Thema. Gibt's da Loot? Null. Ich hab zwei down. Alter, da ist anders der Loot. Ah, hier, ich bin down, hinter mir. Ja. Mona, ich geb dir Feuerschutz. Die kommen rauf gleich. Ich hab ein Clay. Zone kommt. Oh, Scheiße. Also raus da. Scheiße, ich bin wieder down. Oh, leck, die warten da draußen, ey, wie das Pisser, ey. Ja, ja. Aber da ist Kiste, Felix. Ja. Schnell was zum Saufen. Fliegt da wahrscheinlich einer hin. Ja, muss da aber was drin, sonst. Mach einfach fertig mit der Knarre. Tobi ist der, Felix ist der Letzte, oder? Aha. Geil. Oh, leck, der ist direkt hinter der Mauer, hä? Irgendein Handy macht da Auge. Zone kommt, gell, Felix? Achtung, vor dir ist einer. Da ist einer, ja. Warte aber, warte. Ah, Headshot, gib mir mal einen Headshot. Nice. Aber der war gleich down, der war gleich down. Der Stocki hat sich gerade eingeklinkt, Mace. Ja, der ist gemutet. Ach so. Oder bei mir zumindest. Ich hör ihn schon. Hallo? Hey, pst, Ruhe, es ist grad voll intens. Schnell, wart schnell, Stocki. Ja. Ist jetzt da ein feindliches Team in Helikopter in die Zone reingeflogen, oder? Ja, links ist auch noch einer, gell? Hast du gesehen? Auf dem Radar war. Ja, dabei, oder was? Alle. Aber wär Platten gewesen, fix. Wie viele Spieler sind noch dabei, sieht man das? Sieben. Ja. Rechts oben, sieben. Sechs. Sieben Team. Sechs Spieler, vier. Oh, da grabe ich noch. Ja, ja. Ah, okay, so lange ich nicht sieht, okay. Steckt die hinterm Stor? Das ist ein Team. Ja, wenn das ein Team ist, ist. Nein, jetzt sind es noch fünf. Wir haben Vierer-Teams, oder? Mhm. Passt nicht ins Gas. Mhm. Passt. Ja, du brauchst Deckung. In den Busch vor dir vielleicht, wenn das reicht, weiß ich nicht. Weil hinter dir wird keiner mehr sein, oder? Nein, nein, aber sie können halt so rundherum gehen. Fuck, ist das intens. Das ist ja beschissen. Aber die kämpfen noch, das heißt, die können nicht, also das ist kein, ja gut, einer ist ja sowieso noch. Geil. Geil. Oh shit. Ja, der geht jetzt zusammen, gell? Der geht jetzt zusammen. Was? Da unten ist er. Nice. Jawohl! Ja, warte, das ist noch einer. Wo gehst du hin? Achso. Nicht da, ja. Wie? Hat er's oder was? Da ist noch einer. Nee, mit der Sniper. Es ist noch ein Einzelner irgendwo. Scheiß auf die. Scheiß auf die. Irgendwo ist er noch. Wo kommt der Pisser? Gottverdammter Irre. Ja. Psst, Ruhe. Irgendwo ist er noch. Ich versteh's nicht, wo er ist. Da, jetzt ist er draufgegangen. Jawohl, Alter! So schaut's aus. Brutal. Arsch, Alter. Krass. Das ist krass. Ja, leck. Heftigstes Spiel. Oh, leck. Oh, krass. Ja, alle Mann fliegen mal raus, alle vier. Jawohl. Ah, das heißt, echt? Also Felix gut, ne? Ja, aber auch glücklich. Holzschreiner. Boah, brutal, ja. Jawohl, Fortnite. Dann ist der andere quasi irgendwo draußen schon gelegen, gell? Ja, der hat da. Ja, der hat gekämpft wie Sau, ey. Der ist in der Zone draufgegangen. Dass dich der nicht irgendwie in den Rücken geschossen hat. Was haben wir jetzt Kills? Du hast jetzt einige Kills. Sechs. Ah, ich war vier. Na, schau her. Haben wir 12, 13. Passt doch. Liken und abonnieren nicht vergessen. Ja. Liken und abonnieren.